Machst du denn auch eigene Songs, wenn du Strossenmusik machst? Ich habe auch ein Album gemacht als Maturarbeit. Strossenmusik ist genau mein Ding. Ich mache das auch schon, seit ich eigentlich laufen kann. Ich finde, da lernt man extrem viel. Man wird irgendwie konfrontiert mit Leuten, die einen nicht hören wollen, die auch schon mir gefunden haben, ich gebe dir einen Stutz, wenn du aufhörst. Cool, aber komm, dann machen wir es. Kannst du ein Lied von dir spielen? Ja, komm. Wir machen es so. Du spielst ein Lied von dir? Wir sammeln für dich Geld. So läuft doch das, oder? Ja. Das kann ich nicht singen. I sing this song but there's nothing more to say No truth anymore I call your name but the truth is you're not there No voice anymore I reach out my head But I've drifted way too far Too far Too far Running, running A thousand miles away from me Running, running Running A thousand miles away from me I call my head I call my head I call my head To a hundred miles away from you